Ich bin Katrin Erni von swissgermanonline.com. Winterthur und der IV. Am 3. Juli war es soweit. Wir sind am Morgen am 9 Uhr in Fribourg auf den Zug und haben unsere kleine Schweizer Reise angetreten. Das erste Ziel war Winterthur. Dort ist das Technorama und die ganze Familie von jung bis alt hat das Museum erkundet und Experimente gemacht. Wir haben auch an einem Vortrag über die Blitze teilgenommen, der sehr spektakulär war. Nach 4 Stunden im Museum haben wir aber noch ein zweites Ziel gehabt, nämlich der IV, z Neuhausen bei Schaffhausen. Von Winterthur ist es nur noch ein Katzensprung, bis man dort ist. Wir sind in Neuhausen aus dem Regionalzug ausgestiegen und vom Bahnhof hat der Fußweg direkt runter an den Rhein geführt. Das ist ein eindrückliches Naturschauspiel. Wir haben es uns nicht nehmen und sind mit dem Schiff so nah wie möglich an die tosenden Wasserfälle gefahren. Der Rheinfall ist 150 Meter breit und 23 Meter hoch. Im Sommer fließen etwa 600 Kubikmeter Wasser pro Sekunde drüber ab. Alle im Schiff haben ihre Handys gezückt und das Erlebnis verewigt. Nach dieser aufregenden Schifffahrt haben wir langsam Hunger gehabt und sind wieder zurück auf Winterthur gefahren. Und haben uns in der Fußgängerzone ein schönes Restaurant gesucht, wo wir zuerst richtig gut gegessen haben, bevor wir dann wieder mit dem 8. Zug Richtung Fribourg gefahren sind. Das ist wirklich eine schöne Reise. Wir haben auch sehr Glück gehabt mit dem Wetter, weil es am Morgen, wo wir aus dem Haus wollten, noch in Strömen geregnet hat. Aber nachher ist es sehr schön gewesen.